I'm coming home, I'm coming home, tell the world, I'm coming home. Nicht der. Ja, den werden wir in jedem TikTok, glaube ich, sehen. Ufo361, ihr wisst Bescheid. Wir machen mit bei der Rettung der Menschheit. Zuhause bleiben, wenig Kontakt und vor allem... Dosen wir saufen. So wie man tanzt, so liebt man. Ich tanze nur für dich. Ey, warum wird da der Daimann gesagt? Scheiße, wollte ich nicht. Ich höre eine Sprache und dann verstehst du mich. Da, der Filter. Komm bitte Weihnachten wieder nach Kondor. Da bin ich, mein Engel. Oh, Taske. Ich freue mich so. Danke, ich werde nie wieder Naruto schauen. Oh, und jetzt rufe ich die Polizei an, das wird jetzt mal ein Sauger. Ich kann nie mit einer Naruto schauen. Gleicher Gedanke. Ich wollte ja schon sagen, Weihnachten ist vorbei, aber das ist ja noch vor Weihnachten. Fuck. Hilfe. Und ihre Lache ist hier peinlich. Und in der Dusche singt sie heimlich. Sie ist keine, die es offen sagt. Oder mit den neuen Sneakers. Sie ist sehr ein bisschen schüchtern. Ich würde dich ja gerne zurückbeleidigen. Aber schau dich an, das hat Mutter Natur schon genug getan. Oh, der war Kerl. Der war Kerl. Wenn du deine Gurke reinsteckst und sie ihre Tage hat. Ich bin das Kind deines Teufels, Mama. Du brauchst mich zu heulen, feiern. Ich spiele dieses Lied auf meinem Begräbnis. Wenn du mit einer Morgenlatte vor der Wand läufst und du brichst dir die Nase. Wenn du mit einer Morgenlatte gehst. Wenn du mit einer Morgenlatte gegen die Wand läufst und du brichst dir die Nase. Mikropenis ist da. Es ist ähnlich wie Kupain, nur viel stärker. Sie hat eine Droge genommen namens Badesalz. Der Junkfood. Wer hat den vermisst? Ich nicht. Puh, zum Glück brich ich mir über den Penis. Junkfood chillt gerade mit den neuen Phosys. Wer auch mit die schönen Totenköpfe. Er ist so besonders. Ihr wollt bestimmt wieder es hören. Please ho... hol. Es... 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 Knaggelt knaggelt und knaggelt. Trinken jetzt sofort. Sehr künstlich. Damal Prost. Wach. Damal Prost. Hohl. Der Junkfood ist da und weiß gar nicht was hier abgeht. Er schmeckt schön. Alter, schmatzt doch woanders und nicht in ein scheiß Mikrofon rennen. Süß. Schön saftig. Er ist gut. Ich finde ihn gut. Please. Hör auf zu schmatzen, du. Immer wenn ich morgens aufstehe, bin ich eine halbe Stunde schwindelig. Was kann ich da machen? Ach simpel. Eine halbe Stunde später aufstehe. Ich. Alter, ich kann diesen Sound nicht mehr hören. Mein kleines Herz macht bam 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 bam. Da kriegst du einen Drehwurm. Was schenk ich dir dafür? Als kleines Souvenir. Mein kleines Herz macht bam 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 bam. Da kriegst du einen Drehwurm. Dann. Was schenk ich dir dafür? Als kleines Souvenir. Entfernt ihn bitte aus TikTok. Was soll denn das? Wieso klappst du mir so an? Habst du irgendwas im Gesicht oder so? Ja? Bitte Leute, löschts euch bitte. Nein, der ist wirklich so. Ja. Das ist ja das Traurige. Winke, winke. Fähiger und Küsschen. Hey Cinderella. Mach mir nicht doch Püppchen. Hab auch immer geglaubt, der stelle dich so. Aber der ist wirklich dumm. Ja, der hat halt, glaube ich, eine Behinderung auch. Also, über Behinderungen scherzt man nicht. Aber dann sollte man auch nicht in die Öffentlichkeit gehen. Feliz Navidad. Feliz, Feliz, Feliz. Feliz, Feliz, Feliz. Feliz, Feliz. Feliz Navidad. Feliz, Feliz, Feliz. Prospero, Año y Felicidad. I wanna wish you a... Man in the Afro. Ja, keine Liebe als Kind bekommen. Da kennen wir auch eine gewisse Person, oder? Ja, weil du mich rausholst, immer wenn ich down bin. Immer wenn ich glaube, dass nichts mehr geht. Dann bist du unglaublich, stark und baust mich auf. Ich kann dir so vertrauen, weil du... Fuck, bitte töte das. Du mich verstehst, du bist lustig. Helm meiner Welt. Entschuldigung. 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 Wem? Ja, das kann ich jetzt im Stream nicht sagen.